Dass Memphis einen Schönheitswettbewerb gewinnt, dafür gibt es keine Garantie. Aber Schönheit, die liegt im Auge des Betrachters. Doch auch wenn das Erdferkelmädchen nackt ist und übermäßig lange Ohren hat, ist sie bereits jetzt, knapp 6 Wochen nach ihrer Geburt, die Prinzessin der Herzen ihrer Fans im Frankfurter Zoo. Und zu denen gehört auch Kurator Johannes Köhler. Hat sich sehr gut entwickelt, sehr gut gewachsen, jetzt über 7 Kilo vom Geburtsgewicht, wo sie also unter 1,5 Kilo gewogen hat, was auch noch durchaus im Rahmen war, aber hat sich, wie gesagt, sehr schön entwickelt und ist jetzt ja auch schon mit der Mutter in der Schauanlage unterwegs. Die Füße noch nicht so ganz unter Kontrolle, also so ein richtig geübter Läufer ist sie noch nicht, aber das wird schon auch werden. Ja, und wir freuen uns sehr, dass wir den schönen Zuchterfolg hier haben und das Publikum die jetzt auch sehen kann. Memphis wird von ihrer Mutter Ermine lernen, wie ein echtes Erdferkel Krallen und Zunge bei der Nahrungssuche einsetzt. Die Nahrung besteht überwiegend aus Termiten und an die muss man in ihren festungsartigen Bauten erstmal rankommen. Ansonsten weiß man nicht sonderlich viel über die Lebensweise von Erdferkeln in ihrer afrikanischen Heimat. Das liegt daran, dass sie sehr, sehr heimlich tuerisch leben, sprich sie sind nachtaktiv, strikt nachtaktiv, leben in selbstgegrabenen Höhlen, in denen sie schlafen über Tag. Nachts gehen sie raus und suchen ihre Nahrung, das sind Insekten, das sind also Ameisen und Termiten. Diese zum Teil auch einige Kilometer von ihrer Wohnhöhle entfernt dann suchen, haben sehr starke Grabkrallen, mit denen sie die Bauten aufbrechen und die dann mit ihrer langen, klebrigen Zunge sich sozusagen einverleiben. Aktuell wiegt Memphis rund 7 Kilogramm. Es wird noch eine Weile dauern, bis sie das Gewicht eines erwachsenen Erdferkels von bis zu 65 Kilogramm erreicht hat. Memphis muss leider ohne ihren Vater klarkommen, denn Elvis starb schon vor ihrer Geburt. Für Memphis wird das aber kein Problem sein, denn in der Natur kümmern sich Erdferkelväter ohnehin nicht groß um ihren Nachwuchs.